Ja, hallo liebe Leute und herzlich willkommen hier zum neuesten Video GTA 5 Online. Und ja, bevor ich das Ganze auf Schweizerdeutsch beginne, möchte ich kurz sagen an alle, die mich wegen Last House abonniert haben: Es tut mir leid, dass so lange keine Last House Videos kommen, aber ich habe einfach keine Lust auf Last House momentan. Es ist alles okay, es ist nicht irgendwie, wenn sich die Leute denken, was ist los, ich habe einfach keine Lust. So einfach ist es. Und ja, es macht auch absolut keinen Sinn. Sind alle rausgeflogen, krass. Dann suche ich auch noch eine neue Sitzung. Es macht auch absolut keinen Sinn zu spielen, wenn ich keine Lust habe. Weil das habe ich genug lang gemacht. Und ja, muss nicht mehr sein. Wenn ich wieder mal Lust habe, mache ich das weiter. Oder vielleicht, ich habe mal was von Level Cap Erhöhung gehört, da mache ich weiter. Aber so tut es mir leid. Und jetzt fangen wir an mit dem Let's Play auf Schweizerdeutsch. So, sorry für all die, die sich nicht interessieren für das. Aber das habe ich kurz müssen sagen. Ah, jetzt haben wieder alle Spiel verlassen. Was ist denn da nur los? Egal. Ich spiele jetzt da. Und zwar habe ich heute vor, also wie viel Geld habe ich eigentlich? Jetzt muss ich mal schauen. Ja, 400'000. Ich könnte eigentlich, was ich mal probieren ist, wer ist das? Ah, die. Was ich eigentlich mal probieren ist, mein Auto aufzumutzen. Hey, schau mal, wie viel. Wieder das Gleiche, was ist da los? Jetzt bin ich wieder im gleichen Joint. Hätte ich vorhin das Auto schon da gewesen. Krass. Ah, wahrscheinlich bin ich da joint, weil. Hä? Das ist mein Auto, hallo? Krass. Das steht immer noch von voran da. Krasse Sache. Aber wahrscheinlich bin ich da joint, weil halt der Kollege in dieser Sitzung ist. Dann bin ich automatisch da wieder joint. Krass. Das geht gerade jemand anderem. Ah, 2 Minuten, ja gut. Dann schaue ich, dass ich irgendwie dort runter kann laufen. Das geht auch nicht. Dass ich irgendwie dort runter kann laufen kann, schaue, ob ich dort das Auto kann, bekomme. Zum Verkaufen von mir selber. Weil das wäre ganz nice. Und sonst schaue ich, ob ich es so aufmutzen, weil ich glaube, fürs Upgrade selber kostet ja schon etwa 500'000. Das ist ziemlich scheiße dann. Ich hätte gerne ein bisschen mehr Geld, dass ich das eine oder das andere auch schon aufmutzen könnte. Aber ich schaue jetzt mal, wie das genau geht. Und Moment, da tut mir jetzt das umleiten. Jetzt hat es sich nicht gezeigt. Ah, jetzt zeigt es wieder dort durch. Ja, egal. Das war einfach so. Und das. Ah, was ist eigentlich nur los? Und warum blinke ich die ganze Zeit? Gut. Ja, okay, fahren wir mal zu der Garage. Und haben die das auch schon erlebt, dass zwischendrin einfach die NPCs so etwas von dermaßen krass durchfällt. Am Anfang, wo ich eines der ersten Mal, wo ich online gespielt habe, ich weiß es noch, dort ist ein NPC ist das gewesen. Ist so dermaßen schnell an mir vorbeigefahren, dass ich zuerst meinte, das sei ein Spieler, aber es war kein NPC gewesen. Ist so krass. Einfach richtig so. Ja, ich meine, wenn man halt das erste Mal spielt, dann kommt dann, ja, kommt das vielleicht auch immer alles krass vor, was nicht ganz im GTA fahren sie ja sonst so langsam, oder? Ja gut, jetzt sind wir dann gerade dort. Mal schauen, ob ich ein Auto habe. Und sonst probiere ich das einfach mal so. Dass es so funktioniert. Oh. Ah, das ist auch immer krass, wenn man da ein bisschen schnell durchfährt oder vielleicht irgendwie die Wanne toucht, die fangen gerade an zu schiessen, doppeln. Nein, das ist krass. Ah, da ist schon einer. Aber ich will da rein. Ah ja, jetzt geht's. Ich meine, es geht jetzt nicht. Aus irgendeinem Grund. Ich kann mir vorstellen, dass ich gar kein Auto mehr zum Verkaufen. Nein, ich glaube, ich habe keins. Weil wir sind ja gestern das dritte Auto verkaufen. Dann hat es dann ziemlich viel, ich glaube, hat etwa 300'000 gegeben. Wahrscheinlich habe ich jetzt kein Auto hier noch. Dann schaue ich, ob ich heute so etwas machen kann. Und dann mache ich nachher nochmal. Oder nein, ich mache zuerst Import-Export, das ist wegen der Zeit. Ich brauche immer ein bisschen Zeit, ja, dass man wieder ein Auto kaufen kann. Dann mache ich jetzt gerade das als erstes machen. Und vielleicht kurz, bevor man das LP beendet. Warum lädt das so lange? Ah, mal schauen, ich habe eins zum Verkaufen. Geile Sache. Ja, dann verkaufe ich das jetzt zuerst. Wenn ich schon da bin. Geile Sache. Ja. Ah, eine halbe Stunde muss ich noch warten. Ja, das kann's ja wohl nicht sein. Ja gut, wenn ich jetzt eine halbe Stunde muss warten, dann probiere ich das jetzt mit dem Auto, ob ich jetzt zuerst mal das noch einzahle. Einfach, weil ich gerne Ordnung habe da im... Ich weiss jetzt nicht, ob das etwas ausmacht, ob man das ganze Geld vom Konto muss haben oder wie. 447'000, ja gut, ich glaube, es langt nicht. Aber ja komm, wir schauen jetzt mal, vielleicht ist es auch irgendwie... Ich habe gemeint, es sei 500'000, aber... Gut, dann müssen wir da zu dem. Am besten soll ich mir das Auto noch kurz rufen. Welches Auto ist es? Ich muss immer schauen irgendwie. Ah, wie heisst der wieder? Ah, ich müsste mir auffallen, wie ich den Namen nie gesehen hätte. Normal, aber ich sehe ihn gar nicht. Ja, so saublöd. Keine Ahnung, wir könnten... Ich weiß es nicht. Ach komm, dann fahre ich kurz den müsste... Da sein, genau in meinem Büro. Ey, halt mal an, steig aus, verdammte Scheiße, was soll das? So. Ja, hau ab, du. Was? Was hat er jetzt gesagt? Oh, schnelle Karre habe ich verwünscht. Hure schneller Wagen habe ich verwünscht. So. Ja, hup doch nur, du. Wenn wir nachher nicht das Auto haben und besser gesagt, falls es funktioniert mit dem Aufmutzen, dann würde ich einfach gerne mal ein bisschen rumfahren und die Stadt erkunden, sozusagen. Was ich letztes Mal gesehen habe, ist aber außerhalb, das ist also, oder vielleicht am Rand vom GTA. Ich weiß nicht mehr genau, wo. Vielleicht fällt es mir ja ein. Auf jeden Fall kann man dort hinter dem Haus hat so einen Irrgarten, so ein Labyrinth aus der wie sagt man, aus der, wie sagt man denn, Hecke, wie sagt man dem? Ja, Hecke ist der deutsche Begriff, ich kann jetzt wählen. Auf Schweizerdeutsch habe ich jetzt wählen, keine Ahnung. Auf jeden Fall kann man dort noch ganz geil spielen. Ah, scheiße. Hau ab. So, ja gut, jetzt sind wir da. Jetzt schaue ich aber kurz. Moment. Da ist der Eingang für die Garage. Das Auto tut ja nicht rein. Schauen wir mal kurz, ob ich's da habe. Ich glaub fast. Firmengarage. Da ist er nicht, vielleicht ein Stock höher. Ah, schau da. Da ist er. Wie heißt er? Der Nero. Truffade Nero. Ja, Nero hätte ich gewusst, aber Truffade hätte er geheißen. Okay. Ja, komm, gehen wir mal da zum Benny. Aber ich glaube, es geht nicht. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich glaube, es geht nicht. Aber ich dachte, ja, warum probierst du es dann, wenn du ganz ehrlich bist, es geht nicht. Ja, vielleicht geht es ja, dann haben wir jetzt etwas zu tun. Sonst dann können wir vielleicht nochmal ein Auto schnell klauen von Import für Import Export. Weil wir müssen ja immer noch fast, wir müssen noch über 20 Minuten warten. Boah, letztes habe ich ein krasses Video gesehen, also krass, das heisst krass. Logisch finden die Leute immer wieder etwas Krasseres und so, und es ist ja nie krass, was man selber gesehen hat für andere Leute. Ich habe letztens ein Video gesehen, wo ein Audi-Fahrer, also die Sicht ist aus dem Porsche-Fahrer, der Audi kommt von hinten, ein bisschen schnell, also nicht extrem schnell. Der Porsche-Fahrer sagt sich so, du, ja, ich überhole dich wieder. Und dann macht der Ding richtig krass an, der Audi-Fahrer zieht ihn richtig ab, also gegen den Schluss an. Die hat irgendwie, also laut Videobeschreibung hat Audi 600 PS. Das ist ein Audi RS4 Avant, glaube, so viel ich weiß. 453'000, das langt genau nicht. Schau dir das mal an. Nero Custom. Krass. Das ist ja mal fies. Ja gut, dann ich mal sagen, gehen wir kurz. Sieht aus wie der Walter White da links. Gehen wir in die Garage. Besser gesagt ins Büro. Und ich tue gerade noch ein paar Leute. Ah nein, es bringt mir zwar nichts. He. Ich will sagen, ich sollte mich da noch ein paar Leute in die Gruppe nehmen, aber wenigstens greifen sie mich da nicht an, wenn ich es als Ding habe. Aber was bei nein, komm, hör mal auf. Jetzt die Leute einladen und nachher können sie mir nicht helfen. Bringt ja nichts. Und dann müsste ich Spezialauftrag machen oder da die Warenlieferung, dann könnte ich mit anderen Leuten zusammenspielen. So bringt es ja überhaupt nichts, also sorry. Ah. Ich da die Leute einladen und als bei mir nur ganz als Leibwächter und dann. Ah, hau mal ab! Ah, das ist grauenhaft mit denen. Ihr könnt alle mit Auto fahren. So, ah, das leckt ein bisschen. Immer wenn man einen Unfall macht, leckt es. Ja. So, mal schauen. Schreibt doch genau jetzt. Jetzt habe ich schon gemeint, es sei Minute da links. Schreibt mal sonst jetzt in die Kommentare, bevor ihr seht, was ich für ein Auto anfordere. Also ich kann es nicht auswählen. Schreibt jetzt in die Kommentare, was ihr denkt, was für ein Auto oder was ihr denkt, ja, wie auch immer, wie die Mission ist. Was ich so einfach so aus dem Nichts rausrate. Ich denke mir, was soll ich sagen, was denke ich? Ich denke, es ist ein Pigalle. Pigalle heisst, glaube ich, die, die sind die Bursche, oder? Pigalle. Ich denke jetzt mal, es ist ein Pigalle. Ich kenne auch, weiß sonst gar keinen anderen Namen. Darum sage ich das, ich habe keine Ahnung, was es könnte sein. Schreibt es sonst in die Kommentare. Jetzt ist es dann gerade spät. Jetzt sieht man es dann. Und es ist ein Verlierer. Ah, der Verlierer, genau. Doch, ich weiß wirklich, wer. Mittelklasse. Bitch. Die einzige Bitch da rein bist du. Ja, sorry. Wollte ich nicht beleidigen, aber das ist einfach so. So, gut. Mit meinem schönen Maverick gehen wir. Ja, hindern. Nach Rancho. Begib dich nach Rancho. Ja, ein bisschen mehr brauche ich und dann kann ich ihn Custom machen. Das ist das, was ich gemeint habe als Custom machen. Upgraden. Wird Zeit, dass ich bald mal eine neue Grafikkarte bekomme. Was ich also nicht bekomme, ich muss sie schon selber kaufen, aber ich meine, ich habe gelesen, dass sie noch besser ist als die 1080er GTX oder wie heißt sie? Das ist ja mal krass, nimmt mich wunder, was der Preis ist. Und ob die wirklich besser ist oder ob, ja, ist ja noch nicht getestet worden. So. Und nicht abschmieren. Ah, schau, da ist er. Oh, scheiße, dem muss ich unauffällig folgen. Das ist ja so, stimmt. Halt da, halt da, halt da. Stimmt, das ist ja so. Ja, die haben eigentlich schon alles so Missionen gemacht, aber ich glaube, man muss nicht mal so gefällig, man kann, glaub, sogar hineinfahren. Irgendwie so etwas ist es. Aber ich mache es jetzt nicht, oder soll ich es machen? Nein, komm. Ich mache es jetzt nicht, wenn es nicht muss sein. Aber ich glaube, es ist wirklich so. Wir schauen mal, wie nahe dass ich jetzt schon bin. Irgendwie, oh, schau mal, wie der fährt da vorne. Fast ein Unfall. Ich bin mir ziemlich sicher, dass das so ist, dass man ihm hineinfahren kann. Aber ich habe trotzdem keinen Bock, das zu machen. Wenn es wieder so ist, dann habe ich ihn an der Mission weg. Fahr mal zu deinem Versteck. Jetzt gibt er wieder Gummi, du. Und ich mit meinem Intro-Dach. Ah, Intro-Dach. Karin Intro-Dach. Oh. Oh nein, schau mal den anderen an. Der Alex von Loden macht jetzt mit, oder was? Hör mal auf. Nein, nicht mal. Oder weiss er genau, wo er ranfährt? Ja, schau mal das an. Ach genau, man muss nicht hineinfahren und dann fährt dann der schneller am Schluss. Genau so ist es. Weil jetzt gibt er mega Gas. Ja, wir schauen, dass wir nachkommen. Gib Gummi, gib Gummi. Ja, ich muss näher. Apropos Gummi, wo ist eigentlich der Schumi? Gibt's den noch? Ich habe nichts mehr von ihm gehört. Aber ich meine, es ist ja dann so gemacht worden, dass man dann nichts mehr darüber berichten und so. Ich mal das ist ja schon lange, das ist ja schon ewig her, ich weiss. Aber ja, ich verliere ihn jetzt nur langsam. So, still den Verlierer. Oh. Sind schon Leute. Kann ich das natürlich nicht so machen, hä? Ah, scheiße. Scheiße, scheiße. Wenigstens ist das Auto noch da. Genau, wenigstens ist das Auto noch da. Still den Verlierer. Was? Jetzt muss ich. Alter, jetzt. Jetzt muss ich alles geben, als ob es auch in echt wäre. Jetzt gebe ich wirklich alles. Und keine Ausreden. Still den Verlierer. So. Jetzt gibt es keine Ausrede. Warum ist das so komisch gelaufen? Nein, ist das. Nein, es ist sicher. Ah! Was? Das ist ja richtig heavy. Ich habe gelesen, es ist nach Ding, wie heißt's? Nein, nicht so die Bewegung, gehen wir weiter. Es ist nach Wert vom Auto, Schwierigkeitsgrad. Oh, schau das mal an, was ist da unten los? Da oben da ist noch ein, glaube ich, oder? Da ist noch ein. Da ist noch ein. Ah! In den Arsch. Im Arsch. Im Arsch vom Arsch. Kann ich den darf nicht nehmen? Nein, dann halt nicht. Ich warte jetzt noch, vielleicht muss ich gar nicht anrufen. Ah, komm, Leute, trotzdem mal scheißegal. So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me. Muss ich gesehen, jetzt sehe ich ihn nicht mehr, aber er ist sicher rum. Zeig dich. Gut, oh, sie meint Teil im Auto angekommen. Ja, das. Komm, gib Gummi. Bester Ort hat der scheiß Typ parkiert. Jetzt schon fast ein Tausender Schaden. So, und Vollgas. Ah, das wird knapp, du. Und vorne schon ein Problem gehabt, jetzt sind noch andere Spieler, die wissen, wo ich bin. Na, schau das mal an, ich gebe Gas, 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 gebe, Gas, gebe. Ah, das will ich, das Hass. Ah, sehr schön. Ah. So. Oh. Und da hinten sind's. Komm, komm, komm. Noch knapp 2 Kilometer. Jetzt geht er ab. Und die anderen sind auch weggegangen. Sehr schön. Sehr schön. 800 Meter. Oh, ah, scheiße. Ah, abgeliefert. Kann ich jetzt echt schon wieder ein Auto verkaufen? Ist noch nicht ganz. All right, that car is registered Gut. On your SecuroServe account. Come by the office So. If you want to source another one. Mal schauen, ob ich jetzt eigentlich am Verkaufen. Ah, 8 Minuten noch. Was? Es geht noch so lang. Ich brauche noch 453.000 sind es, glaube ich. Ich mache mir noch ein paar Rennen. Das geht auch noch. Oder nein! Stimmt, ich muss nicht mal Rennen machen. Ja. Ah, nein, es geht nicht. Ja, Spezialauftrag könnte ich machen. Das könnte ich machen. Kannst doch nicht rein. So. Gut. Ja, sonst komm, sonst machen wir nur eins, zwei. Oder eine, ja. Sonst, nein, komm. Ah. Und weg ist er. Sonst, nein, komm, ich fahre jetzt in die Garage. Da beende dort das Let's Play und dann geht dort das neue Let's Play los. Und dann haben wir hoffentlich bis dann das Upgrade. Das sind fast 30 Minuten Spiel. Hoffentlich greift er mich da nicht an, der Spieler. Nein. So. Der Fahrer wartet da vorne, der knallt er mich jetzt ab, oder was? Nicht einmal. Ah, scheiße! Geile Sache. Und der fahrt schon etwas Geiles. Oh. Natürlich auch in echt, ich fahre auch in echt. Aber das ist bis jetzt das ja noch nicht gefahren. Aber bald einmal. Ist ja jetzt eigentlich relativ warm immer. Gut. Ja, ich würde mal sagen, wär's das gsi. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Schreibt sonst noch etwas in die Kommentare, wenn ihr irgendetwas noch sehen wollt, wenn ihr irgendeine Frage habt. Versuche es zu beantworten während dem Let's Play. Und ja, bis dann. Tschüss miteinander, euer Obscuro94. Ciao miteinander.